Und wenn dich mal wieder so ein wichtiger Typ fragt, hey, wo hast du denn deine Zähne verloren? Dann pfeif drauf und sing ihm dieses Lied. Jedes Kind verliert die ersten Zähne irgendwann. So ging es jeder Frau, so ging es jedem Mann. Die Zunge weiß auf einmal nicht mehr, wo sie hingehört. Die findet sich wohl witzig, wenn sie mich beim Sprechen stört. Doch ich hab meine Zunge voll im Griff mit diesem Kniff. Dies heißt Zähne und Maus heißt Mund. Wer seine Zähne nicht verliert, ist nicht gesund. So heißt der und die und das. Whist heißt mit und Wop heißt was. Dies heißt Zähne und Maus heißt Mund. Gap heißt Lücke, das ist wahr. Yeah, that's the truth. Wir lernen Englisch mit den Zahnlücken. Mein Bruder trägt eine Klammer, die sieht auch nicht übel aus. Und wenn er schlafen geht, nimmt er die Klammer raus. Doch ich kann